Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns momentan ja mitten in der Stadt der Tränen. Wir haben ja einen absoluten Erfolg geschafft, und zwar haben wir die letzte Maske besiegt, wo uns das Tor verborgen hat zum da. Oh mein Gott, geht wieder nicht. Mit dem oberen Pfeili, wo uns das letzte Siegel geöffnet hat für da oben beim oberen Pfeili zu, zum können den Endboss besiegen. Soweit ich das verstanden habe, sollte das der Endboss sein von Hollow Knight. Ich habe aber in dieser Folge nochmal etwas ganz anderes vor, und zwar würde ich nochmal gerne wollen zum Mantis gehen. Und zwar habe ich einen Vorschlag bekommen in den Kommentaren mit einer guten Combo, die ich soll mal ausprobieren beim Mantis. Und ich habe jetzt gedacht, ich mache mich doch gerade mal schnell gemütlich auf den Weg dorthin, um das erledigen. Jetzt muss ich mal schnell schauen, ich glaube, ich habe den Kompass nicht mit dabei. Nein, ohne Kompass geht gar nichts. Sonst bin ich verloren wie nichts anderes. Dann würde ich sagen, dann packe ich mir noch ganz kurz schnell da. Ja, komm, dann nehme ich lieber das Larvenlied nicht mit. Kompass mitnehmen. Ah komm, dann nehmen wir das da gerade. Da. Komm, nehmen wir den Sporenpilz gerade noch mit. Nehmen wir noch den Geo-Schwarm mit auf dem Weg, dass wir noch ein bisschen Geld können, ein bisschen einsammeln, also ein bisschen Geo können einsammeln. Dann würde ich sagen, dann machen wir uns auf den Weg ab zum Hirschkäfer. Und vom Hirschkäfer her können wir uns ja dann gemütlich ab auf den Weg machen zum Mantis. Kann ich da nicht den Lift aufschlagen? Hä? Hat es da einen Lift überhaupt? Ah, ein kaputter Lift. Alles klar. Alles klar. Das habe ich jetzt irgendwie gerade voll nicht verstanden. Hä? Du bist mir im Weg. So. Nice. Wir müssen jetzt eigentlich komplett einmal alles abwärts. Es ist aber gerade gut, dass ich einen Schwarm dabei. Jetzt können wir schön gemütlich noch mal ein bisschen Geo einsammeln, weil sobald ich wieder genug zusammen habe, würde ich das gerne in den Brunnen reinrühren. So. Und vom Brunnen sollten wir ja dann irgendetwas erhalten, aber was genau, das weiß ich irgendwie noch nicht. Kann man da durch? Das hat gerade so danach ausgesehen. Erhalten wir irgendetwas, aber ich weiß ja noch nicht genau, was. Und nachdem, jetzt ist einfach das Ziel, sich mal einfach der Mantis. Einfach ein Mantis mal auf den Keks hauen. Und ich hoffe, dass wir es mit dieser Kompo eigentlich simpel und gut sollten anbekommen. So, dann einmal alles da durch. Bin ich da richtig? Jetzt muss ich gerade mal schnell auf der Karte schauen. Jawohl, jawohl, wir sind auf dem richtigen Weg. Oh mein Gott. Ich kann es mal anbekommen, ohne zu viel auf den Kompass zu schauen. Nein, wir müssen, glaube ich, da unten rein. Jawohl, genau. Da war sogar das Zeichen für den Hirschkäfer, den wir gerade kaputt gemacht haben. Ah, das ist der Fake-Platz, genau. Mann, ich bin voll wieder drauf reingehauen. Wie kann ich nur? So. Machen wir uns auf den Weg rauf. Und dann sollte das dann nämlich richtig sein. Hirschkäfer. Und dann machen wir ein kurzes Päuschen und dann machen wir uns ab in die Gärten der Königin wieder. Ja, ich weiss, schon wieder zu dem. Ich habe doch eine ganze Folge schon verschwendet, zu dem Versuchen, auf den Keks zu hauen, und habe auf den Keks bekommen. Aber das Mal wird es anders sein. Das Mal werden wir komplett anders ausgerüstet dorthin gehen. Und zwar nehmen wir mit. So, dann nehmen wir mit einmal unser Webenlied. Einmal unsere glühender Mutterleib. Dann noch einmal der Sporenpilz. Sporenpilz. Voilà, dann noch einmal Larvenlied. Fliegen, Sporenpilz, Larvenlied, Dornen der Qual. Und Pracht des Nagelmeisters. Spinnen, Flüge, Sporenpilz, Larvenlied, Dornen der Qual und Pracht des Nagelmeisters. Muss ich ganz ehrlich sagen, warte, jetzt haben wir da. Ich muss noch mal ganz kurz nachgüchseln. Also einmal haben wir Spinnen. Dann haben wir unsere Flügen, dann haben wir den Sporenpilz, dann haben wir Larvenlied, Dornen der Qual und unser Pracht des Nagelmeisters. Und das heisst, wir haben sogar noch ein Plätzchen frei. Also die Kombo, die mir vorgeschlagen worden ist, ist gut. Also sieht das zumindest so gut aus. Er macht ziemlich guten Passivschaden. Aber ich würde sagen, dafür nehme ich jetzt noch Wappen des Verteidigers mit. Und ich glaube, dann sollte das eigentlich soweit stimmen. Jawohl! So, in dem Fall schon mal danke vielmals an die lieben Kommentare, die mir das vorgeschlagen hat, die Kombination. Wie es aussieht, ist jetzt sogar ein Sockel führig geblieben. Ich habe jetzt einfach noch eingewechselt gegen unser Wappen des Verteidigers. Und dann sollte das soweit eigentlich gut kommen. Und da sehen wir auch, unsere Flüge sprengen da schon gemütlich alles Mögliche in die Luft. Das Einzige, was mir bis jetzt eben als Nachteil bei diesen Flügen aufgefallen ist, ist, dass ich gar zu wenig, also zu wenig Seelen beisammen habe. Weil ich brauche ja Seelen, dass ich ein paar von denen bekomme. Durch das, dass ich jetzt Wappen des Verteidigers genommen habe, sind sie jetzt wie eine Art Selbstschussanlage. Das haben wir jetzt so plus minus gesehen. Es gibt auch zwei Versionen von denen, die tun sich halt gut mit der Kom Mann! Jetzt habe ich das Schattendings nicht bei mir und bin mir nicht mehr daran gewöhnt, da drüber zu gehen. Weil mit dem Schattendings, wo man da durch die Leute durchgeht, um sie kaputt zu machen, macht man im Großen und Ganzen einen grösseren Sprung. Jetzt hoffe ich, dass ich das nämlich gut so anbekomme. Jetzt muss ich. Ah! Jetzt bin ich zu langsam gewesen. Mann! Mann! Und jetzt habe ich eben keine Seele mehr. Weil die Teile da, die verbrauchen meine Seele. Ja gut, aber ich meine, wer ist so dumm und verliert da auf dem Weg schon Seelen? Genau, weil jetzt ist das alles viel anders zum da durchhüpfen. Aber wir haben das ja gut anbekommen. Ui! Ja, aber jetzt verschwendet er eben meine Seelen und ich habe noch keine mehr. So, jetzt hauen wir dem schon eins. Versuche dem dort oben noch schon eins auf den Latz zu hauen, weil ich wollte unbedingt noch Seelen einsammeln. Wieso machst du das? Ich brauche die Seelen. Nicht. Ja. Oh. Jetzt sprengt es die ganze Zeit das andere Teil in die Luft. Mann. Das ist aber ein bisschen der Nachteil an glühenden Würmli. Also wahrscheinlich hätte ich einfach von Anfang an wirklich schauen, dass ich mit voller Seele da ankomme. Dann wäre das wahrscheinlich ein bisschen besser gelaufen. Weil die werden sich wahrscheinlich jetzt alle bei meiner. Oh nein, ich habe ja gar keine Seele, ich bin ja noch nie gestorben. Aber wir haben schon mal drei auf Vorrat. Aber wir haben ein Leben weniger. Das heisst, es sieht ein bisschen kritisch aus schon wieder. Sieht schon wieder ein bisschen kritisch aus. So, schnell das Leben anfüllen. So, jetzt hat es nämlich gerade noch gelangt. Und das ist das andere, was ich mir die ganze Zeit frage. Wann soll ich den Sporenpilz einsetzen? Weil bei dem Boss habe ich irgendwie das Gefühl, ich schaffe es, den Sporenpilz nie einzusetzen. Oh, jetzt habe ich gedacht, vielleicht lange da einen Schlag. Das war auch wieder eine dumme Vermutung von mir. Komm, mach ihn tot! Mach ihn tot! Jawohl. Okay, und jetzt kommt der grosse Babo. Der Babo ist on the way. Ja, jetzt sehe ich eben nichts mehr durch die ganzen Explosionen. Solo. Solo. Ich mache mich mehr auf Flucht. Dafür sollen die anderen ein bisschen mehr Schaden machen. Okay, und Seelen haben wir eigentlich auch genug beieinander. Ich könnte mal versuchen, drauf losschiessen oder. Ah, ah! Dumm gewesen, versuchen, Leben anfüllen. Komm, das könnte funktionieren. Nice. Nice. Okay, bis jetzt habe ich das Gefühl, wir schlagen uns nicht einmal so schlecht. Opa! Jetzt haben wir gerade böse auf den Keks bekommen. Okay. Nice, kommt, kommt, kommt. Ich habe versucht, durch ihn durchzugehen. Dummer Fehler gewesen, wie es aussieht. Komm, versuchen wir das Leben schnell nachfüllen. Okay. Ah, ich bin nicht durch ihn durchgekommen, wir haben nur noch ein Leben. Hä? Haben wir es geschafft? Was? Im ersten Anlauf? Oh mein Gott, wir haben es geschafft mit dieser Combo. Was mit einem? Oh mein Gott! Lecco mio! Juhu! Aber er hat einfach die andere abgestochen. Du kleine, fiese, böse. Aber wir haben es geschafft. Oh mein Gott! In dem Fall danke vielmals an die Kombination in den Kommentaren. Die hat einwandfrei funktioniert. Wir haben jetzt einfach nur noch ein Leben für. Jetzt hoffe ich einfach, dass wir da nirgendwo eins auf den Deckel bekommen. Nein, wirklich, ein riesengroßes Dankeschön. Vielmal für die Kombination. Wir haben es geschafft. Wir haben ihn besiegt. Yippie. Oh. Oh, jetzt bin ich gerade verschrocken. Was ist da? Da liegt eine Leiche vorne dran. Da haben wir schon mal etwas zum wieder reingehen ins Gebäude. Aber ich habe wirklich wenig Leben am Start. Eintreten, schauen wir mal nach. Nicht, dass da uns plötzlich. Okay. Wollte einfach nicht attackiert werden da innen jetzt gerade. So, überall nachgüchselt, ob wir das kein Wägli haben. Okay, ich habe jetzt eher erwartet, dass wir vielleicht ein Maskenteil oder so bekommen. Nicht, dass da so ein Gebäude aufgeht, aber das ist ja auch mal was. Okay, da geht's weiter. Hallo! Hä? Oh, so herrliche Musik gerade. Bäm. Oh, gerade geniessen, hey. Gerade geniessen nach dieser grossen Aufregung. Oh, ich hätte nie gedacht, dass wir das anbekommen und den besiegen. Gerade nach dem ersten Mal. Zuhören. Weiße Dame heißt sie. Oh, du bist angekommen. Ein weiter Weg, um mich zu finden. Brauchst du meine Hilfe? Oder hat der Weg dich zufällig hierher verschlagen? Es ist wahr, wahr. Das hast du erwartet. Wartet wurdest. Nein, das ist vielleicht nicht ganz richtig. Jemand wie du wurde wahrlich erwartet. Also irgendwie so, okay. Ich habe ein Geschenk für einen wie dich aufbewahrt. Die Hälfte eines Ganzen. Wenn vereint wird, große Kraft gewährt. Und auf dem Weg, der vor dir liegt, ist große Kraft vonnöten. Okay. Mal schauen, betrachten. Hä? Genommen. Weißes Fragment. Okay, was ist das? Fragen wir sie mal. Dieser Geruch, reist jemand mit dir? Bist du das, Ogrim? Mein mächtiger Ritter? Ich kann dich nicht sehen, aber die Zeit hat auch meine Augen vernebelt, sodass mir vieles entgeht. Sogar deine tiefe Stimme verstummt für mich. Nur diesen Knirps bemerke ich. Vielleicht, weil er ein Teil von dir birgt. Dieser sticht klar in einer nebligen Welt hervor. Ah, aber wie dieser starke Geruch wunderschöne Erinnerungen weckt. Wir hatten nur einen kurzen Moment zusammen, verglichen mit dem nun erduldeten Ruinen. Doch wohl Ruin, doch welch strahlende Zeiten es waren. Ich bin dankbar für den Besuch, auch wenn du mich nur in verblasster Form siehst. Jö. Also das heisst, der Typ, den wir besiegt haben, wo wir dann die Stinkwolke bekommen haben, kennt die weiße Dame da und sie hat uns ein Teil von einem Fragment. Ah, okay, das ist ein Sockel. Aber nur ein Teil davon. Weißes Fragment. Fragment einer weißen Talisman. Es kann nicht ausgerüstet werden. Irgendwie fehlt uns jetzt dafür noch ein Teil. Das heißt, wir haben jetzt einen Teil davon freigeschaltet und ein Teil fehlt uns noch. Okay. Okay. Aber die Frage ist jetzt, wo kommen wir das nächste Teil über? Das ist jetzt wirklich eine sehr, sehr gute Frage. Kommen wir die echt vom Willi über? Ich bin mir jetzt ziemlich unsicher. Ui! Oh, ich verschrecke jedes Mal, weil die explodieren jetzt. Aber die Kombination und dass wir jetzt da die weiße Dame gefunden haben, herrlich. Und besonders die Musik da drin, so ist richtig, ich glaube, das Larv. So, wie sagt man dem Instrument? Ich weiß es gerade nicht mehr. Schreibt es mir in die Kommentare, wenn ihr es wisst. Oh, da haben wir jetzt sie als Geist. Sally, zuhören. Das war ja was, ein wahrer Kampf zwischen zwei mächtigen Kriegern. So intensiv, so spannend, ist wahrlich alles, was ich mir erhofft hatte. Danke für all deine Hilfe, mein Freund. Für einen winzigen Käfer hast du ein heldenhaftes Beispiel gesetzt. Wir werden uns wiedersehen, dann bin ich sicher. Das werden wir! Danke dir vielmals. Ja, es war wirklich ein mega epischer Kampf gewesen. Wir haben ewig gebraucht, um ihn zu besiegen. Und ich bin jetzt gerade am Überlegen, ob ich dich da mit dem Traumnagel darf schlagen. Jawohl, okay. Dann haben wir gerade nochmal den Traumnagel können einsammeln, aber jetzt bin ich ziemlich unsicher, ob ich das jetzt machen soll oder nicht. Weil vieles da rein tut ja wirklich etwas anderes aus. Oh! Oh, jetzt habe ich schon gemeint, ich kriege Stacheln. Immer etwas auslösen. Aber ich hoffe, es ist das Richtige gewesen, dass ich da jetzt deine Seelen eingesammelt habe. So, dann würde ich sagen, wir machen uns am besten gemütlich auf den Weg zurück zu unserem Bänkchen, wenn wir das einigermaßen irgendwie anbekommen. Aber das habe ich irgendwie schon erwartet, weil den Rückweg habe ich jetzt wirklich noch nie gemacht. Das heisst, wir gehen jetzt gemütlich zuerst mal unsere Seelen einsammeln. Und danach schauen wir mal, jetzt hat sie gerade die Karte aktualisiert, dann können wir gerade mal schon nachschauen, ob ich dann irgendetwas übersehen habe, aber ich glaube nicht. Ich glaube, das wird in dem Fall alles gewesen sein. Alles klar. Wir haben ein Teil von der weißen Maske, jetzt fehlt uns auch nur noch das zweite. Die Frage ist, woher bekomme ich das? Woher bekomme ich das? Wir haben ja wirklich nur noch einen Boss und das wäre ja der Willi. Der liebe Willi und das Kolosseum der Narren, wo ich jetzt gerade weiss, und dann noch einmal etwas im Ahnenhügel. Aber ich glaube, das können wir ja sonst auch liebend gerne noch in die Kommentare schreiben, wenn ihr das jetzt wisst, woher ich das bekomme. Ich würde sagen, ich mache mich jetzt auf den Weg zu meiner Seele holen. Ich bin gerade noch am Überlegen. Ich glaube, ich rüste gerade noch schnell meinen Kompass aus. Oder nein, ich werde ja eh nochmal zurückkommen dann da zu dem Käferweg. Und vom Käferweg her können wir ja dann weitergehen. Wir haben ihn besiegt! Oh mein Gott, ich bin immer noch sprachlos irgendwie. Das heisst, jetzt, wo wir ihn besiegt haben, bleibt uns nur noch der Willi. Willi, wir kommen! Ui, ich bin, glaub ich, falsch. Ich bin falsch. Aber ohne Kompass bin ich verloren. Ich bin so verloren. Solo, auf geht's. Wo ist meine Seele genau? Etwa? Ich weiß aber nicht, ich glaube, die ist jetzt gerade auf dem Weg zu, nicht wieder ganz am Ende vom Weg. Aber wir haben jetzt wenigstens volles Leben. Das heisst, wir können uns da ziemlich gut durchschlagen. So, ich will das ganz kurz schon nach, wenn wir das schon gratis bekommen. So, und ich bin die ganze Zeit. Ah ja, aber ich muss weiter führen stehen jetzt. Mann. Bin ich aber schon die ganze Zeit am Überlegen. Komm. Ah! Mensch! Scheiß Leben anfüllen. Hä? Wo ist meine Seele? Habe ich sie noch nicht geholt? Jetzt ist die einfach weitergegangen. So eine Madde! Ach, Jägeli. Das war gerade schwieriger gewesen als der Kampf vorher. So, dann da wieder alles zurück. So, warte jetzt mal schnell da unten. Nein! Oh, das war dumm gewesen. Dumm gewesen. Aber wir haben ja noch genug Leben. Das Wichtigste ist, dass ich da. Hä, wieso klammt? Also von der einen Seite so zurück. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Meine Güte, gibt's etwas Dümmeres als mich? Ach du Heilige, Mann. So. Ja komm, jetzt nehmen wir die Kombo gerade nochmal mit. Aber am liebsten würde ich jetzt eigentlich so schnell die wegnehmen, weil dann habe ich mehr Seelen zur Verfügung. Dann nehmen wir mal noch schnell unsere Spinnchen mit und dann können wir ja die zwei Sachen mal einpacken. Noch. Ich glaube, so sind wir nämlich auch ziemlich gut so normal unterwegs. Und am besten würde ich auch gerne mal noch schnell. Ich glaube, durch das, dass ich ihn jetzt besiegt habe, bin ich jetzt so aufgeregt und so freudig, dass ich das jetzt irgendwie nicht ranbekommen habe. Dass das irgendwie einfach nicht hat klappen. So. Bin ich überhaupt richtig? Ja, ich glaube, ich bin richtig. So. Dann machen wir uns mal auf den Weg. Unsere Seele wieder einpacken. Hoffentlich, dass wir das mal anbekommen. So. Jawohl. Jetzt haben wir es nicht mehr allzu weit. Jetzt muss ich nur noch den Weg da oben schaffen. So. Ah, da muss ich dann wirklich noch ein kleines bisschen. Ah, okay. Ja, so funktioniert es auch. Nice. Nice, nice, nice. So, dann füllen wir das Leben noch. Dann gehen wir ab zum Hirschkäferweg. Und dann ab zum Willi. Willi, wir kommen. Mach dich auf was gefasst. Gibt's ein Arschtätschli? Ich würde jetzt nämlich sagen, jetzt legen wir ihn übers Knie und zeigen ihm wirklich, wer der Babo im Haus ist. Hey, ist da der Weg gewesen? Nein, noch weiter oben. So. Jawohl, haben wir das auch noch gebracht. So, Leute, wir haben es wirklich bekommen. Der liebe Mantis ist tot. So, dann würde ich jetzt aber mal sagen, warte, ich hocke lieber zuerst einmal auf dem Bänkchen ab. Und dann müssten wir. Genau, versteckte Station. Jawohl. Genau, ab in die versteckte Station. Wir müssen unbedingt mal unseren Traumnagel noch verbessern. Also auf 700 aufbringen. Ich bin da immer noch ein bisschen unsicher, wenn ich das genau muss machen mit diesen Käferli, dass ich da Traumnagel kann verbessern kann. Aber ich bin schon am Überlegen, ob ich den da muss einsetzen muss. Und zwar Traumträger. Vergeglicher Talisman für Träger der Traumnagels und Sammler von Essenzen. Ermöglicht dem Träger, Traumnagel schneller aufzuladen und damit Gegnern mehr Seelen zu entziehen. Das bin ich aber ganz im Überlegen, ob ich den mal ausrüsten und versuchen, ein bisschen Seelen einsammeln, weil ich würde unbedingt gern den da noch herausfordern und das schaffe ich, wie es aussieht, erst mit den 700 Essenzen vom Traumnagel. Aber ich würde sagen, als Erstes kümmern wir uns um den Willi. Und ich muss dann herausfinden, wo ich das zweite Teil von dieser weißen Maske bekomme. Weil das wäre mir noch ziemlich wichtig. Dann haben wir nämlich fast alle Sockel beieinander. Wie viel fehlt? Es fehlt wirklich dann nur noch ein einziger Sockel. Das heisst, jetzt haben wir die Hälfte von dem, jetzt fehlt noch eine Hälfte von dem. Und dann fehlt uns wirklich nur noch. Ja. Dann fehlt uns nur noch ein einziger Sockel. Und dann haben wir alle Sockel, die es gibt, eingesammelt in ganz Hollow Knight. Soweit ich das, glaube, verstehe. Ausser es gibt noch mehr. Das war dumm gewesen. Während wir reden, immer ein bisschen abgelenkt. Ich weiss nicht, ob es halt noch mehr gibt oder ob es das halt da nicht anzeigt, ob da dann noch weitere Linien auftaucht. Aber ich gehe jetzt einfach mal davon aus, dass wir jetzt wirklich alle so weit eingesammelt haben. So. So, la. Dann ab zu uns. Da muss ich zuerst die Karte reinstecken. Betrachten! Mechanismus mit einem Spalt für eine Karte. Bankkarte einstecken. Jawohl! So, einmal durch bitte. Dann ausruhen. Und dann Den leuchtenden Knopf drücken. Liebend gern. Los geht's. So, la, dann sind wir nämlich schon mal da. Und jetzt ist halt die Frage, wenn wir gerade in dieser Kombo das versuchen, gegen den zu kämpfen. Ich muss ganz ehrlich sagen, das da habe ich nie gebraucht. Pracht des Nagelmeisters brauche ich irgendwie nie. Ich weiß nicht, warum, wie, was, weshalb. Bis ich das aufgeladen habe, es dauert mir irgendwie einfach ein bisschen zu lang. Und ich bin jetzt einfach am Überlegen, ob ich das versuche, gegen den Willi einzusetzen oder nicht. Weil, ganz ehrlich, ich würde lieber gegen Willi würde ich jetzt lieber das wegnehmen und dann lieber. Nein, den wollte ich auch mitnehmen. Dann den scharfen Schatten mitnehmen, zum besser durch ihn durchkommen. Und ihm damit auch Schaden zuzufügen. Dann hätten wir aber sogar noch einen Platz frei. Dann wäre halt die Frage, ob ich den wieder mitnehme oder nicht, oder? Mühsam, mühsame Frage. Mühsam. Mühsame Frage. Oder ob ich es wirklich mit der glühenden Mutterleib versuche. Weil heilen werde ich mich nicht können. Das kann ich ja jetzt schon sagen. Dass ich lieber vielleicht in dieser Kombo da versuche, gegen den Willi anzutreten. Wenn wir das so versuchen. Aber wisst ihr was? Ich würde sagen, den Erfolg, den gönnen wir uns doch in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight mit einem Schweizer. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Dann lasst doch ein Abo und ein Like da, wenn es so Freude bereitet hat. Ich würde sagen, wir sehen uns sonst in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight mit einem Schweizer. Und danke und ciao.